Der Gemeine Schwimmfarn oder auch Salvinia natans ist im europäischen und asiatischen Raum zu Hause. Dort findet man ihn in erster Linie in stehenden Gewässern wie Teichen oder Tümpeln. Zwischen August und Oktober kommt es in der Natur auch zur Blüte. Die Blätter liegen auf der Wasseroberfläche auf und die Pflanze wurzelt ins Wasser hinein. Die hellgrünen Blätter sind mit wasserabweisenden Härchen versehen und können bis zu 3 cm in die Höhe wachsen. Damit ist diese Pflanze eine recht größere Schwimmpflanzenart und für große Aquarien bestens geeignet. Diese Pflanze kann auch super im Gartenteich kultiviert werden. Für schattenliebende Fische ist diese Pflanze bei Aquarianern und Aquarianerinnen heiß begehrt. Ihre einfache Haltung und dennoch sehr ansprechende Wuchsform sprechen eindeutig für sie. Salvinia natans ist ein wirklicher Nährstoffzieher und nimmt so Algen das Futter weg. Mit vielen Nährstoffen und auch viel Licht wächst diese Pflanze wirklich sehr schnell. Kein Wunder, sie kann sich auch zusätzlich aus dem CO2 der Luft problemlos bedienen. Die Pflanze kommt mit fast allen Wasserwerten sehr gut zurecht und wächst die Aquarienoberfläche ziemlich rasant zu. Zur Vermehrung kann man die Triebe einfach teilen.